Jazz Hände. Chicken! Chicken! Dorian, heb dich lieber fest. Oh man! Here we go! Heb dich fest. Ja! Ja! Pfannhöhli! Hä, wo wohnt man Pfannhöhle? Ich check's nicht. Bei der Pfannhöhli! Ich nicht. Ja. Hallo Nick! Okay. Komm. Ich komm auch. Ah! Scheiße. Steig ein. Yo, man. Keine Angst, du bist da oben. Ah! Nicht lügen, Döno. Oh mein Döno. Gott. Oh fuck, ich bin glaub am Hey Arsch. guys, treffen wir uns? Nein, ich bin am Arsch. Vor dem Scheisse. Tunnel. Ich will es probieren. Okay, Nick Lil. Also bleib so, bleib so. Ja! Nein! Sorry. Okay. Ey, was für. Die schießt auf mich! What the fuck? Okay. Nein! Hua! Nein! Hua! Nein! Scheiße! Oh mein Gott, ich schaff's! Nein! Yes! Skill! Kann man da die Räder verschiessen? Nein, ey, hör auf, hör auf, hör auf! Oh ja. Du blöder Wichser! Nein! Samuel, ich hol dich ein! Oh nein! Hey, wieso bist du so viel schneller? Vielleicht, weil du nur meinen Hinterreifen verschossen hast. Ich bin der Samuel, ich nehme jetzt meine Knarre für und schiesse jetzt auf seinen Vorderreifen. So ein Wichser. Das macht so keinen Sinn, dass ich da rauffahren kann. Hey, ja! Ja, komm. Hu, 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 hu. Ja, Mann! Du bist voll daneben bei mir. Was machst du? Wieder bei mir. Ja! Ich hab's geschafft. Hör auf. Ich fahr da rauf. Nein, warte, ich trau mich das nicht, Mann. Ah, ich kann nicht mehr weiter. Nein, nein! Ah! Oh mein Gott. Nein! Ah! Nein! Oh mein Gott. Ich probiere wieder raufzufahren. Das macht so keinen Sinn, Alter. Ich fahr wirklich fast senkrecht rauf, ey. Schau das mal an. Schau. Okay, los. Nein, ich kann nicht können gumpen. Was haben wir? Ich bin über dir. Oh mein Gott. Ah, ich bin runtergefallen. Ich bin an einen Baum Ich bin hergetatscht. tot. Nein, ich roll glaub durch ab, bis ich sterbe. Ich glaube, ich sterbe. Ich seh dich mir entgegenrollen. Hallo Nick! Da drüber! What the fuck? Ja! Dam, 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 Ey, es funktioniert! Yeah! Nein! Oh, das wäre gut, wenn ich da reinkomme. Oh nein. Grüezi, wir Oh werden nein. sterben. Wie geht's Ihnen heute so? Wir müssen zu meiner Yacht, dort hat's einen Helikopter. Oh, er ist da! Hoi Samuel! Hey, ich habe eine Idee, wie wir fertig können machen. Nein! Ach, Scheiße. Oh. Nein, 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 renn! Nein! Hey, die zweite Rakete habe ich nicht gesehen, scheiße. Der Dorian! Ich möchte das Kleid doch auch Ernsthaft machen. Hey, die war Ich bin tot! Yeah, Dorian kommt raus. Was? Aber. Verdammte Scheiße, Mann. Oh nein! Er ist aggressiv! Ah! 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 Nein! Geh um! Ah! Wir sind die behinderten Transformers! Wir sind wirklich behindert. You never get me! I am the Donum! Verpasst. Nein! Doria, du Fette! Du! Ah! Scheiße! What the fuck? Was? Ah! You never get me! Wie hast du das überlebt? Dorian! You monster! Ah! Nochmal. Bist du bereit? Ach du Scheiße! Ich schaff's. Ja! Niemand ist so gut wie mir. Oh mein Gott. Oh nein! Nein! Au! Au! Door. Grenade! Ah! Du bist mir wie ein Dorn im Auge. Hilfe! Hey, Roleplay, ich bin jetzt ein normaler Fahrer. Wenn Sie auch zum Mount Chili da, ich kann Sie mitnehmen. Ah! Oh fuck. Hey, ich bin jetzt ein Farmer, hey, mit dem Revolver. Hey, Aslo! Asshole. Money for me, boy! Warte, ich muss auch noch etwas rausnehmen. Yo, what's up, man? Hey! Fuck you, man. Au! Goddammit! God damn it. Dorian! Ah! Blutsrache! Tja, aber wie fühlt sich so nicht sehr gute Rache gewesen? Sie flüchtet! Nein! Komm zurück! Niemals. Ah, da ist das Meer nicht! Nein! Da sie weicht dir viel zu gut aus, du hast keine Chance. Oh fuck! Scheiße! Nein! Margaret! Nein! Ich möchte auch mal! I die Okay, on your side! Yeah! I will die on your side! Oh. So dann. Cool! Oh ja, willkommen bei der Misery-Yacht. Willkommen beim Helikopter mit vier Miniguns! Ach du Scheiße. Gut, wir Ah, sind mit da. Staffel Elta! Tschüss, Samuel! Ciao, Samuel. Gil! Jetzt vor allem so, Gil, die Rakete kommt nochmal und wups! Aber das Geilste war, wie wir so hören, wie der Samuel sagt, herzlich willkommen mit dem Helikopter. Wir stehen einfach genau gleichzeitig auf, aber da ist die Rakete werfen. Mensch. Samuel, du bist tot. Hä? Was? Hast du überlebt? Samuel Jackson Airlines! Die beste und stabilste Flugzeug auf dem Planet! Wanderjagd. Ich gehe mit meinem Helikopter jagen und zwar besoffen. Ach du Scheiße. 11,80, 2,50 kann müssen aufgeben. Für meine Familie. Ah! Ach du Scheiße! Ich bin Samuel L. Jackson. Nein. Ich Oktopeter. Au! Aussaugen! Und! Behestet. Yeah, Samuel. Woo. Ah! Ja, schöne. Yeah. Ah, du. Schauen. Nein! Sie sind so offen. Ah! Ich hab's auch geschafft. Dann mach's mal nicht in die Ego-Per... Wow! Und jetzt schau in die Ego-Perspektive und Seite. Ach du Scheiße, Mann. Ich sehe dich einfach so an der Seite. Ich fühle sich langsamer ziehen als meine Karre. Boah! Wie fühlt sich's an, Scheiße zu fahren? Wow, wie du um die Kurve bist. Ah! Ah, hinten. Florian, steig hinten auf! Samuel! Samuel, nein! Schnell! Schnell! Scheiße, oh, warte, ich schaff's noch. Ich lieg schon! Ich lieg noch! Ich schaff's noch. Ja! Ja, ist da! Nein! Hallo! Fast. Achtung, du bist tot! Nein, ich schaff's! Ah. Ich komm. Wir sind beide tot. Also, Oh, ich weiß nein, nicht, was wir nein, erreichen, ich aber- Ich hab 300 Stutz aufgesammelt, wieso? Ich hab Ich schaff 400 das. RP bekommen. Ah! Ah! Ja, ich hab's geschafft, nein! Die Bahn kommt einfach ohne irgendjemand an. Oh shit, ich steh noch, ich steh noch, ich steh noch. Ich auch. Warte, was ist, wenn ich da runtergüsse? Ich stehe noch. Nein! Dorian, komm! Ja! Dorian, Ja, was hier. Sind wir schon? Komm. Die Lampe hat gerade deine Frontschutzscheibe kaputt gemacht. Weißt du, lustig ist, ich weiss jetzt schon, was du vorhast. Du bist jetzt Ja, schon ich weiß. besser. Nein! Ich bin selber jetzt! Echt jetzt? Ja! Nein! Er hat sich gegen die Misery-Familie gewendet. Du hast angefangen. Das Wo ist er mein überhaupt? Argument. Sind nicht? Abholung durch den Mesokopter. Oh shit, dort ist ja der Ding. Samuel, hol mich ab. Ach du Scheiße, mit dem habe ich nicht gerechnet. What the fuck? Von wem? Aha. Ah! Mit dem habe ich nicht gerechnet. Hey, jemand fliegt runter. Ignition and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions. Ich sehe auch, dass das Ding an mir vorbeifliegen. Kann ich So noch brennt. Der hat- Ich komme mit meinem besten Fahrzeug aus. Also, Ich nehm die Nächste. da. Tere, tere, tere. Sorry. Ich bin zu weit gefahren, tut mir leid. Jungs, du anvisieren. Hast du die Ware? Ja, Gut, ich gebe sie am Samuel. Ah! Du hast Ja. jetzt. Nein, nein! Das ist meine Scheiße. Ware. Dorian, steig ein. Macht doch keinen Scheiße, Sinn. weg von da! Weg von da! Also bist du wieder dabei? Hey! Aber der Samuel nicht. Tschüss Samuel, wir können dich nicht brauchen. Als Misery Imperium. Okay, wo ist das? Wieder die Ist acht das da links. unten? Nein! Der Captain geht immer mit dem Schiff unter, wir dürfen nicht aussteigen. Wir schaffen das. Wir sinken ab. Es geht so schlimm aus. Alter, Alter, wir sinken immer mehr. Nein. Oh mein Gott, Alter. Wo Ist schon ein von riesen einem Wal. riesigen Hai oder Nein. so etwas. Ja, ich hab Angst, Alter, ohne du herzuschauen. Dorian, Wir kicken sie, Mann! ich krieg den Fall drauf. Vaser ist die Polizei. Hey, was willst du? Nächste Mission ist, Lass der uns erste, rauben. Genau, was eigentlich nur die Gangsters machen, aber wir müssen das machen. Mafia fängt klein an. Ey! Ah! Wer länger drauf schießt, hat immer gewonnen. Das ist so ein Spiel in unserer Mafia. Das ist scheiße. Ey! Ey! Hey! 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 Ey! Warte, das ist das Mafia-Fahrzeug, schnell rein. Ey! Hey! Oh, er passt Hey! nicht! Hey! Eigentlich, also, Ey! wir treffen uns mit der U-Bahn. Scheiße, ich kann nicht weiterfahren. Fahr! Die Lampe, Nein! die Lampe hängt an uns. Nein, der Dorian ist am Arsch. Au! Scheiße. Der ist abgehauen jetzt. Let's go! Ich kann ein bisschen Dampf abgelassen. Easy, wir flüchten! Komm rein. Nein! Okay, wir flüchten vor ein bisschen Polizei. Weasel! Ah, das bin ich! Hey, what the fuck? Bin ich gerade durch dich durchgepackt? Ah! Hulk Masery. Ah! Du leckst mich. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Der schleift dich mit! Der schleift dich mit bei mir! Was? Ey, du bist unter dem Auto verschwunden! What? In the boat! What the Tschüss. fuck? Du magst Hure! Das ist ja hure schnell! Das fuckt hure rum, das Auto bewegt sich so manchmal. Never! What the fuck, Alter? Die hebt ab, Mann! Nein! Never! Action! Oh mein Gott! Ich muss jetzt mit dem Boot. Schnell! Heute ist der jährliche. Oh mein Gott! What? Was ist da gerade passiert? Ja, du musst snipern, du musst alles scannen. Ich habe eine gute Sniper. Willst du Und sie mit mal mir per sehen? Funk reden, während ich da umhänge. Dorian, Dorian, du bist fett und grusig. Over. Fett. Fresse. Okay, komm. Mal schauen, welcher Schläger am stärksten ist. Oh mein Gott. Da ist ein Motor irgendwo in der Runde. Ich habe alle meine. Ich habe so eine riesige Explosion. Dori, wir haben es geschafft. Endlich. Denkst du, wer Das ist gerade die grösste Explosion gewesen, die du je gesehen hast. Alter, der ganze Wiese brennt.